Musik Ich frage mich zum Schluss, mit deiner Braut Jennifer den Bund der Ehe zu schließen. Ja. Dann frage ich dich, Jenny, bist du hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung und aus freiem Entschluss mit deinem Bräutigam Michael den Bund der Ehe zu schließen? Ja. Wirst du ihn lieben und achten und ihm die Treue halten, alle Tage seines Lebens? Ja. Ich frage euch beide, seid ihr beide bereit, die Kinder anzunehmen, die Gott euch schenken und anvertrauen will, und sie im Geist Christi und seiner Kirche zu erziehen? Ja. Vor Gottes Angesicht nehme ich dich an als meine Frau. Ich verspreche dir Treue in guten und bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, bis dass der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren, alle Tage meines Lebens. Ich verspreche dir die Treue in guten und bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, bis dass der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben, achten und ehren, alle Tage meines Lebens. Trag diesen Ring als Zeichen unserer Liebe und Treue. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Was Gott verbunden hat, das darf der Mensch nicht trennen. Amen. ! Vielen Dank.